alle Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis. Und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Und gleichzeitig auch zu einem neuen Projekt von mir. Nämlich, wer könnte es denken, spiele ich mal ein bisschen längeres Projekt. Mal nichts PvP-lastiges. Nämlich einfach nur ein Minecraft-Let's Play. Ja, aber es wird nicht nur ein normales Minecraft-Let's Play sein, sondern ein ganz spezielles. Und zwar, wie ihr es vielleicht schon ein bisschen an den Tönen gehört, am Aussehen von der Map seht, ist das nicht die aktuellste Version von Minecraft, sondern Minecraft Beta 1.7.3. Ja, ich spiele Minecraft Beta 1.7.3, wo es dann zumals hat es noch eine Weltbegrenzung gegeben. Und die nennt sich Farlands, also ferne Länder. Und mein Ziel ist, dorthin zu reisen. Ja, das wäre das grobe Konzept von meinem neuen Projekt. Materialien und so werde ich alles unterwegs sammeln. Jetzt sammeln wir mal so ein bisschen Steinwerkzeug und so. Höhle gesehen an eine Höhle und so weiter. Das einzige Blöde ist, in dieser Version kann man noch nicht sprinten. Also, ich drücke zwar die ganze Zeit Doppel-W, einfach so als Gewohnheit, aber es passiert nichts. Und ja, ich habe mich natürlich ein bisschen über die Farlands informiert. Mods hat es dann noch nicht allzu viel gegeben, die meisten funktionieren jetzt nicht mehr. Das einzige, was ich noch gefunden habe, ist Too Many Items. Und das bringt mir eigentlich schlussendlich auch nichts, wo ich ja nicht cheaten will. Das Crafting-Ding ist schon noch ein bisschen anders. Ich drücke jetzt hier Shift und ich muss gleich die ganze Zeit durchdrücken. Natürlich kann man nicht einfach so mit Rechtsklick durchziehen, sondern muss noch alles schön einzusetzen. Wie man sich so gewöhnt ist von früher. Ja, jetzt machen wir hier mal Schwert. So, dass ich die Schafe hier töten. So, dass wir dann schon mal ein Bett für unterwegs haben. So, perfekt. Ich hoffe, dann hast du schon das Bett gegeben. Aber ich glaube schon. So. Und dann habe ich extra für das noch einen Server aufgesetzt. Sprich, wir können ja auch noch Leute dazu nehmen. Kollegas und so. Und ja, das wird sicher ein lustiges Projekt. Ich habe, wie gesagt, noch ein bisschen recherchiert über die Farlands. Und ja, was ich so herausgefunden habe, erzähle ich dann, wenn ich mich effektiv auf der Reise befinde. Ich denke, das ist ein bisschen einfacher zu handhaben. So. Das Gäbige ist, man kann nicht sprinten, sprich, man hat keinen Hunger, sprich, man braucht nicht so viel Essen. Essen war, glaube ich, dann noch für Leben zu generieren. Bin mir aber gut nicht so sicher. Und ja, ich kann mal Steinschwert. Oben machen wir unten so. Dann machen wir so ein wichtiges Steinwerkzeug. Das wird auch schon mal unterwegs ein bisschen etwas haben. Dass es in der neuesten Version, in der alten Version noch gar nicht gibt. Und darum habe ich gedacht, ja, man kann sich snacken und so, aber wo es dann nicht alles nimmt. Ja, ich dachte, ich habe Geschwindigkeitstraining bauen. Das muss ein bisschen schneller dort werden, aber das ist schon alles nicht. So. Bett habe ich auch gehabt. Das ist hier genommen. Gut, da kann ich schon fest bekommen. Ja, aber das Teil ist, dass ich nicht sprinten kann. Das macht das Ganze natürlich nicht viel schneller.
Und ja. Aber wenn man sich das anschaut, das Prozent der Welt zu reisen ist eigentlich ziemlich unrealistisch. Oh, umgerechnet braucht man, das kann ich schon sagen, 800 bis 900 Stunden, bis man dort ist. Sprich, das sind 34 bis 37 Tage Spielzeit. Also nicht Tage, wo ich etwas aufhöre, sondern Spielzeit. Also kann man das aufrechnen. Mal angenommen, wir haben 900 Stunden. Ich denke, wir machen etwa 5 Minuten Parts. 5 Minuten, 4 Stunden Parts. Dann gebe ich das 60 Folgen. 60 Folgen. Richtig zu nutzen. Immer richtig 2 laufen, immer richtig 2. Aber jetzt aber längst wird ja noch gut einfach besser als 7. Die Monster sind dann noch so. Ja genau, das ist immer ziemlich. Mich noch so nochmal wundert, weil wenn zumal auch schon wenn der zumal auch schon hat Minecraft gespielt und seit wenn es der hat aber angefangen Minecraft zu spielen. Das ist noch mich noch wundert. Das Bootfahren ist schon total anders. Dafür ist es ein bisschen buggy. Also warte, ich muss mir jetzt das nochmal ausrechnen. Da dann Figure Chance Bett platzieren. Oh Gott. Bett platzieren. Also 900 Stunden. Das ist stumm. Dann muss ich das natürlich mal in Minuten umrechnen, oder? Wenn ich es überhaupt bis ans Ende schaffe. Weil es ist nämlich auch so, dass am Rand von der Welt eben der Telefon ist es ziemlich schwierig zu unterfangen. Wenn man eben die Koordinaten von Zeug, also es sind, ich muss schnell schauen. Genau, eben auf dem Punkt von 34 Milliarden, 359 Millionen, 738.368 Entfernung von 000 der Koordinaten. Dort ist das Ende von der Welt. Und ab 2 Milliarden 147.484.648 fängt es an, das Spiel auch langsamer werden und daheim und so. Und ja, genau, aber es ist auch so, dass das Spiel abstürzen, also das heißt, man auch erleben. Und zum Beispiel NPC, also so Schwänke und so, die vorher umspacken, irgendwie es gibt unglaubliche Verhaltensweisen, es gibt Blockgenerierung und Farmlands kann man sich nicht teleportieren, seit die Version aber das erste, was man bemerkt, wenn man an die Grenze kommt, ist, dass
Fahrt verlenken und so wird es abstürzen oder Schlockhaus. Ich krieg nicht das nicht Strafrache und dann alles drauf sich klatschen. Und Framerate wird langsamer. Und nur das Fall sein, dass der Spielverstand beschädigt wird. Eben und dann an einem Punkt von 30 Milliarden, nein 30 Millionen, kann dann die Landschaft nicht mehr bearbeitet oder modifiziert werden und eben am Schluss kann der Spieler eventuell in die Leere laufen. Genau. Im Nether geht das Ganze auch und ja, wir haben aber entschlossen, nicht durch den Nether zu reisen, weil ja, ich glaube, der Dach mal schneller, ich weiß nicht, ob das in der Version auch schon der Fall ist, aber ja, ich hoffe, dass es nicht schon so geil. Die Leute hier. Ja, nein, ich finde es auch gut, dass wir ich habe die Leute dann erlebt. Ich würde sagen, wenn wir